Moin Leute, ich bin's wieder, euer Penta. Herzlich Willkommen. So, es ist wieder soweit. Ein neuer Song von Baby Metal ist draußen. Seit wenigen Tagen, featuring Tom Morello. Ich habe richtig Bock. Ich habe, wie gesagt, keine Ahnung, wie der Song heißt. Jedenfalls ist Tom Morello von Rage Against The Machine. Ich würde sagen, wir hören mal rein und lassen uns überraschen. Baby Metal. Ich habe schon ein paar Mal drauf reagiert und immer haben die Richtigkeit abgeliefert. Richtig, geile Songs, geile Bühnenshow. Pures Vergnügen. Ich würde sagen, wir stoppen direkt rein. Und los geht's. Geil. Haha. Geil. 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 klingt schon richtig geil also wirklich gefällt mir schon absolut gut auf video mega mega richtig schön ja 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 Wow, wow, go. mit der jähne bei der jähne immer wieder der jähne die jähne die jahne die jähne die jähne die jähne Wasso, wasso, wasso Wasso, wasso, wasso Wasso, wasso, wasso Schaut auf jeden Fall mal gerne bei den Jungen da vorbei Die haben noch einiges zu bieten Da kommt noch einiges mehr Und Ich wünsche euch viel Spaß Bis zum nächsten Mal Euer Panther Ciao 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 Ciao